Pass auf. Steine. Oh Gott. Grad aufpassen, dass er mich nicht erschluckt. Und dann kommt jetzt doch, oder? Oh. Dann hab ich noch. Ja, der da hinten ist fast fertig. Das ist ein kleiner Turm, oder? Wahrscheinlich wie der da drüben. Und das da hinten noch ein großer. Und da in der Mitte wird auch noch was groß kommen. Auf wieder mit. Oh, da sollt ma am besten nicht runnerhauen. Und oben drauf eine Fackel. Stimmt das so? Oh Gott, schun, da ist noch fort. Das gefällt mir nicht. Wobei, im Grunde sieht's keiner. Jetzt wird der Turm theoretisch fertig, oder? Sag ich mal. Ich komm wieder runter. Ohne abzukratzen. Oh. Vorsicht, ich komme. Im Sturzflug. Ja. Ein bissel zu weit. Moment, was war denn da noch? Was ist da? Adobe Bricks. Möcht er Ziegel haben? Nicht ernst? Da hinten möcht er Ziegel haben. Ich glaub, das stimmt nicht ganz. Pass auf. Meine Fackeln. Da wieder, oben da. Scheiße, wie ist denn runnergegangen? Da hinten irgendwo. Also, ich glaub, das auch. Eindeutig zu fett schon, ich komm da nicht runner. Jetzt halt. Ich mein, ich muss die später größer bauen. Was sagt er denn bei meinen Fackeln, hä? Da was anderes drin. Medieval Torch. Da haben wir doch gesagt, dass wir den nehmen, oder? Theoretisch. Ja, das hat sich scheinbar umgestellt, gell? Ja, pass auf, der eine Turm steht. Wobei, da fehlt noch was. Dieses Hirn. Pass auf, bau dich auf. Hab ich einen Zaun? So, gell? Einen hab ich noch. Ja, du auch. ich eigentlich, wart emal, da herum die ganze Sach a bissel beleuchten. Geht das? Dann is es a bissel gemütlicher. Okay, Leit, jetzt misst ich schnell mal. Was sagt dann? Oh, wer is da? Ein Miro. So ein Geschissens. Ein einziges Miro. Wo das herkommt, weiß keiner so genau, gell? So, mir klappt das. Sehr lästig. Nein, was hab ich gemacht? Schnell weg da. Jetzt könnt ich schnell mal ins Bett gehen. Weil wir grad da sind. Leute, es ist neuer Morgen und meine Gesundheit ist voll. Okay, Leute, brauch ich Holzslabs. Ganz dringend. Hab ich Holz dabei? Schon, oder? Ah, ich seh schon, da geht ganz schön was drauf. Okay, Burm. Wie schaut denn aus mit Holz? Brauch ich da was? Ja, nimm mit. Das brauchst schon. Dann könnt ich jetzt, wart einmal. Ja, die hab ich zwei dabei. 189. Rote Farb hab ich auch dabei. Ich hab da noch, wart einmal. Ein paar hab ich noch gehabt. Wie schaut aus mit den Steinen? 190. 299. Jetzt geht mir allerdings das Wachs aus. Wie schaut denn aus? 300. Ja, kennt die. Pass auf. Wachs brauch ich auch noch. Okay, Leute, wie schaut da unten aus? Da schon was gewachsen? Schon, oder? An Wachs, mein ich. Pass auf, kurz mal abbeenden. Eine Königin? Nein. Ohne. So, seht das? Vier Königinnen. Also, Frau Königin, eine da hier. Die zweite da. Drei und die vierte. Wie schaut denn aus? Haben wir noch Wachs? Da oben, gell? Hängt da unten irgendwas? Nicht, oder? Ja, was ist denn da? Eine Höhle. Da, gell, Leafy? Weg da, mein Acker. Ja, was soll denn das sein? Da ist eine Kiste oben. Schau dir mal das an. Jawohl. Ein Wachs. Lärmi brauch ich nicht. Schießpulver. Nimm mit. Ja, da schau her. Da kommt das Leder dahermarschiert. Scheiße, kein Blut mehr. Ja, wo ist denn die hin? Pass auf, Leder. Der ist schon wieder fertig. Was haben wir gehabt? Schießpulver. Ich lad einmal nach, gell? Schadet nicht. Ganz gewiss nicht. Okay, Leute, durchhalten. Haben wir's gleich. Und Abfahrt. Richtung Schloss. Jetzt werde ich nämlich das nächste Dach aufhauen. Damit da was vorwärts geht. Ja, pass auf, das haben wir, gell? Mal kurz mal schauen. Irgendwas vergessen? Schon, gell? Diese Sau. Moment. Darf ich da? Hat der mir die Treppen vergessen? Und dann könnt ich jetzt. Ja, bau das da hinten fertig. Den haben wir schon angefangen. Da könnte man sich eigentlich eine Treppe aufbauen, oder? Mein ich besser. Statt die geschissene Leiter. Da fehlt der Zaun. Was sagt er? Möchte er Lampen da drin? Nein? Pass auf, der Zaun. Was sagt dann da rum? Sei zufrieden, oder? Moosfackel. Ja, die passt schon. Da war en Stoaner. Ja gut. Die muss ich setzen, gell? Moment, des erwisch ich. Ach, da. Bei der Fenstermasch. Aha. Den hab ich geroche, dass der fehlt. Da aa? Net, oder? Wie schaut dann da aus? Ja, so klar Zeig. Des müsst passen, gell? Net ganz. Ja, wie gesagt, die Bauhilfe praktisch, aber etwas fehlerhaft, gell?